Schade, dass wir so viel Müll produzieren. Servus und herzlich willkommen zu meinem neuen Video. Die Renovierung von meinem neuen Office geht weiter. Ich zeige euch heute, wie ihr ohne viel Geld ein Highlight in eure 4 Wände zaubern könnt. Viel Spaß bei dem Video. Und zwar haben wir schon angefangen, und zwar ist das hier im Hintergrund der Kamin. Den werden wir heute freilegen, beziehungsweise haben auch schon angefangen. Ich wollte auch erstmal schauen, wie die Steine unter dem Putz aussehen, ob das Ganze am Ende auch wirklich gut aussehen wird. Und mir gefällt es super. Die werden jetzt freigeklopft. Das Ganze machen wir vorsichtig mit einem Hammer. Ich würde auch gerne einen Meißel dazu nehmen, falls ihr das auch mal bei euch zu Hause machen wollt. Und die werden dann gereinigt, die Steine, und am Ende versiegelt. Und das wird dann super ins Gesamtkonzept später passen. Da wir vorne noch eine Betonoptik machen wollen, da werden wir eine dunkle Wand machen, da wird ein fugenloser Boden, und ja, hier machen wir echt Stein. So, und beim Abklopfen solltet ihr nicht, auch wenn es verlockend ist, zu einem Bohrhammer greifen oder schwerem Gerät, weil ihr damit einmal die Steine zerstört. Wir machen das Ganze hier mit, gerade mit dem handelsüblichen Hammer, und dann wird der Putz einfach vorsichtig abgeklopft. Und ich zeige euch kurz, wie das Ganze aussieht. So, ich habe jetzt zwischenzeitlich die Decke gestrichen. Jetzt kann ich das Trennfix wegschneiden, weil jetzt kommt noch eine Schutzschicht oben drauf. Jetzt machen wir noch einen Klarlack oben drüber, dass einfach die Oberflächen sauber sind und ja, dass man sich selbst einfach nicht schmutzig macht, wenn man hier dran kommt. Und ja, das mache ich jetzt. So, bevor ich den Lack aufspritzen werde, decke ich nochmal die Decken und die anschließenden Wandflächen ab, dass wir da einfach keinen Lack hinbekommen. So, die Wandflächen sind jetzt abgeklebt, die Decke auch, und jetzt kommt der Lack oben drauf. Das Ganze werde ich mit dem Erdesgerät aufspritzen. Dafür nehme ich den Sto Aqua Kristalllack PU Satin Matt von der Firma Sto. Der lässt sich auch spritzen, ist wasserbasiert, also auch im Innenbereich super. Das ist ein Klarlack, den könnt ihr auch auf Holz benutzen. Auf einer Treppe eignet sich das auch sehr gut, auf den Trittstufen, dass ihr da wirklich eine robuste Oberfläche habt. Und ja, jetzt fangen wir an. So, die Oberfläche ist jetzt trocken und man sieht sehr schön, es fühlt sich auch klasse an, dass das Ganze jetzt auch sauber ist, ja, und nichts mehr abfärbt. Wenn ich zum Beispiel mit dem Shirt hier mich einfach so dran reibe, dann ja, ist alles sauber geblieben. Und das ist natürlich klasse, dass man da
aber im Alltag auch nicht aufpassen muss. Ich bin super zufrieden von dem Ergebnis. Ich hoffe, das sieht man auch in dem Video. Aber es fühlt sich klasse an. Ich bin gespannt, wie der Kamin wirkt, wenn der Raum fertig ist, wenn der Boden fertig ist und Küche drin ist. Wenn ihr den Kanal abonniert habt, beziehungsweise auch nicht an die Glocke gesetzt habt, dann bekommt ihr auch eine Benachrichtigung von weiteren Videos, wo ich dann auch zeigen werde, wie das Ganze aussieht, wenn hier alles fertig ist. Wenn ihr Fragen habt, schreibt es gerne in die Kommentare. Ansonsten über jegliches Feedback freue ich mich. Und ja, das war's für heute. Schön, dass ihr dabei wart und einen schönen Tag noch und bis zum nächsten Mal. Ciao.